Ich bin meiner Eltern, wie sie sich hier in Münster, weil das so schön ist, weil wir gerade hier sind, kennengelernt haben und ich sah gerade diese Zimmerpflanze und ich weiß, dass mein Vater, da ist sie, ähm, mein Vater Sohn meine Mutter rumgekriegt hat, sie war Krankenschwester in Rafaelschenik, mein Vater war junger Arzt und, ähm, die Geschichte ist eh, alle waren natürlich verliebt in meine Mutter, ist klar. Hat sie mir so erzählt, auf jeden Fall. Hat andere gebracht mir immer Blumen ins Schwesternzimmer, aber ich dachte, ach, hm, da kam mein Vater mit dem Kaktus, da hat sie sich verliebt und hat mir gedacht, okay, ich habe vom Leben, dass ich alle fünf Kinder in der Rafaelschenik auch, äh, nicht gezeugt und ausgetragen habe. Bei deinen ersten Legen gesichert habe ich es für deine Schwester zu. Na ja, ja. Arbeitest du auch dann? Ja und jetzt guckt man also, aber ganz so, weil ich, ich war jetzt, äh, am Ostern wieder zu Hause und dann hat man dann ein paar alte Bilder geguckt und so und das Schlimme ist, ich komme jetzt genau in das Alter, wo man früher, sein Kumpels und seine Freundin, die coolen Fotos von seinem Vater gezeigt hat. Also guck mal, mein Vater ist auch mal gut, das ist immer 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 gut. Und dann sagen die mittlerweile, ja, aber du siehst, du weißt schon, dass du auch siehst wie dein Vater. Nun, das ist halt nicht mehr cool, weil, also, man hat immer gedacht, der Vater wäre cool, bis die Kinder kamen. Also, das ist wirklich so, also, ich habe das Gefühl, dass, die Kinder immer denken, unsere Eltern sind nicht mehr cool, das liegt aber daran, dass wir da sind. Versteht man das, was ich dann sagen würde? Also, oh hier, elfjährig, wie heißt du, wenn ich fragen darf? Sag nochmal. Sina? Sina? Sina. Sina. Wenn du also irgendwann denkst, deine Mutter ist einfach nicht cool, dann liegt das dann an, wie das an dir. Deine Mutter war auch mal cool. Okay. Und der Bogen war's. Ah, ey. Na ja, das nächste, das nächste, das nächste, das nächste, so ein bisschen, die Zeit, wo ich dann eben noch in, ähm, hier in der, in der Gegend unterwegs war. Und bis thirda, zusammen gibt! Ja, ja! Ja, ne! Ja, ja, du, du holst ihn kaum. Was die Verlangen ist wie losch und die große Liebe, die man nie hört. Ein Verlangen unter der Kammerung, Löffel am Morgen, das Leben im Horst schild. Die Wärme am Abend schütteln, Freitagsruhe von mir. Ein ganz, zwei, zwei, eins, drei, drei. Wie auf immer ein Jacket, Tag für Tag für das Schuster singen. Dieser Tag hat auch sein Glück. Wir haben viel erlebt. Die Geschichten, die wir sehen. Und haben viel gesehen. Das ist gut für alle Leben. Ohne unsere Wäsche, würde ich mich schreit nicht nur am Morgen fallen. Es ist nicht so schön. Eine Zeit. Und gut für mein Leben. Gut für mein Leben. Und gut für mein Leben. Und gut für meine Straßenziehe, außerspricht die Zeit. Ich schneide nicht mal auf, aber lächeln vor allem. Die Weile liegt schon lange, ist ja nicht alle Dünnzeit. Und glaub ich, da mach ich wirklich Zeit. Und die Brust, schade, schade ohne Fliege, Ich kann nur meiner Freunde sein, ich seh aus wie mein Vater noch immer Alles so wie ihr kommt, so als wärm wir niederländer Nimm ganz so immer, hab ich dich doch auch freu Wir haben es wie das Erne Leben Geschichten, die wir sehen, ich verlebt Wir haben es wie das Leben Es ist gut, warum mein Leben hat Und ohne Unterrichter Würde ich mich schweinlich so offen Es ist nicht alles, was wir Alle Zeit, die Gute, die wir immer sind Oh, alle Zeit Wir haben es wie das Leben Wir haben es wie das Leben Er hat es wie das Leben Und ohne Unterrichter Wir haben es wie das Leben Und ohne Unterrichter O-o-o-o... O-o-o-o... Ich leine die Infragen von Anwendung in der Geschichte, die Ich the Fische hab ich mir gern sehen Das ist gut, wenn man ein Leben bleibt Ohne unsere Gäste Würde ich mich schon nicht so brauchen Ist das nicht wahr, so für alle Zeit Das ist gut, wenn man ein Leben bleibt Nur für nur ein Leben bleibt Das ist gut, wenn man ein Leben bleibt